schöne Fabrikfeuerwerk, was das Bürokonzept 905 sagt. Das ganze Team von Servicemarkt, ein Dankeschön an unsere lieben Kunden und wir freuen uns auch auf nächstes Jahr auf Ihre Kundschaft hier im Servicemarkt. Und das ist das Bürokonzept 905 mit 905 Schuss. Stand dieses letzte der Highlight in den April. Kostenpunkt 299 €. Aber geht schon.
Tja, Dankeschön. Das war unser Highlight. Bürokonzept 9 und 5 mit 9 und 5 Schuss. Nochmal Dankeschön an unsere Feuerwehr.